Am Brunnen vor dem Hohle, da steht ein Himmelmau. Nun ist es da. Ich glaube. Du liebe Torheit, ja oder nein? Es ist da, aber ich frage mich, ob wir mit Es beide die gleiche Sache meinen. Was soll ich denn meinen, mein Kind natürlich? Ach Gott, es ist mir unmöglich, hierauf eine vernünftige Antwort zu geben. Das hast du bekommen? Ja. Das ist dumm. Das ist das Letzte, womit ich gerechnet fahre. Wo bleibt mein Patenkind? Ich frage, entschuldigen Sie, Herr Bürgermeister, Ihr Patenkind ist unter den Schrank geräumt. Was? Man lacht. Ich bin auch kein Kind von Traurigkeit. Ich mache auch gern mal ein Späßchen. Aber das heißt noch lange nicht, dass ich Spaß verstehe. Diese Lache fordert Rache. Wohl gelangert, ausgekocht und abgehärtet, kommt des Schneiders Sohn auf einen Amboss zur Welt. Er ist ein winziger Vogel mit einem weichen, weißen Klauen von Daunen. Da sitzt er mit nur aufgetracht mit seinem Vater. Seinem Vater. Mit einem unschuldvollen Aufschlag seiner goldenen Augen. Ich bin der Schuhhut des Schneiders Sohn und ich. Ich möchte zum Großherz sohn. Ohr auf! Ich kann bei Nacht sehen, alle Rätsel auflösen und gute Ratschläge erteilen. Dabei esse ich nicht unmäßig und verlangen keinen Hohen Lohen. Gusch! Wird man mich vorlassen? Gusch! Gido! Das ist, sofern es überhaupt ein Schuhho ist, ein besonders dummer Schuhho. Aber als sie älter wurden und jeder Friedrich einen Bart und eine Reich bekam, hörte ihre Liebe auf und änderte sich in Hass. Denn es gefiel dem einen, dem Kaiser von Medipotanien, sein Bart rot zu färfen. Der andere hingegen, der Großherzog von Kubo-Kota, färbt sie in grün. Das hat der schreckliche Folgen. Ohr! Ich klare diesen Wert an! Erstens! Der Beschädigung eines Pferdes! Zweitens! Des heimlichen Einverständnisses mit dem Feind! Und drittens! Der Kränkung der Geheimigten, kaiserlichen Persön. Trist! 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 Ohr! Prior hermit stumbles over The cloud borderline Frozen warnings close to mine Close to the frozen borderline Die Zehntausend Gelehrten bewegen die Frage unter ihren Hüten. Sie drehen und wenden sie und prüfen sie von allen Seiten. Aber sie passt zu keiner Antwort, die sie wissen. Nach zwei Stunden sagen sie Wir wissen es nicht! Im Süden, wo das Meer blauer ist als der Himmel, liegt zwischen Ägypten und der Barbarei, aber etwas näher an Ägypten, die Stadt Tripolis. Allahu akbar! Geister meiner Ahnung, Könige vor mir von Tripolis, aus eurer Burg, deren vier Wände unzerstörbar waren, vom klippenreichen Wasser drei, die vierte, vom weißer Felsen je Himmsturz gebildet, Zogt ihr beim Frührot, blutiges Meer ankündelnd, wacht ihr euch auf die Schiffe mit dem Sporn vom Eisen unter schwarzen Fahnen. Allahu akbar! Der König von Tripolis ist sehr reich. 300 Betten, drei Büchersele und eine zarte, wunderschöne Tochter, die fliegende Prinzessin, die nun auftritt. Papa! Papa! Ich muss nach Mesopotamien fliegen. Warum? Ich kann es schwer sagen. Aber ich muss hin, das ist sicher. Tripolis! Eine Wegmaus, ein Stockfisch, eine lange Ente! Schneller, gut und her! Der Weg ist mir gewischt, triumphiert lande er im Schiff des Tripolis! Noch fünf Sekunden bis Tripolis! Diese beiden Kassen sind gekommen, um dir die höchstgehrenvollen Heistanträge des Kaisers und des Großherzogs auszurichten. Es geht nicht. Ich heirate einen anderen. So? Liebe! Ich weiß nicht, wer er ist. Ich hörte ihn lediglich ein Lied singen, als er eines Nachts über den siebzehnten Gartenzug Tiersifon hinweg flog. Oh, if there was anyone, or ever she may be, that I could go and call her name and get her we could be, that I could go and call her name and get her we could be. Vergessen wir alles Trennenden, denken wir alles Gemeinsamen und bekämpfen wir mit zerbündeter Kraft diesen verfluchten Schuhuhu, Kleine Thron und Verführer und Zulauberort! Mit diesem Gespräch eröffnen sie die... Zischler! Die Korvetten, Schaluppen und Bakassen der Verrückte umringende Schuhusche. Sie ziehen sich mit Lani Haken an seine Seite. Und die gepanzerten Soldaten springen über das Geländer und schurfen sich auf den Schuh. Der Schuh! Der Schuh hackt mit dem Schnabel auf sie ein. Immer wenn ein dumpfen Soldaten am Kreiden hat, wirft er sie ins Wasser! Hack to yourself in a boat on a river With jangerine trees and marmalade stars Somebody called you You answer quite slowly A girl with your lattice gold eyes In vielen Tagen gab es noch einen großen Potentaten auf der Erde. Den Starrosten von Rollert. Er herrscht, wo die Sonne runter geht. Das Land ist kalt. Auf seinen Federn wächst wenig. Und was wächst, schmeckt nach Nebel. Ich will ein bisschen fliegen. Ich werde ja schon dick. Flieg nicht! Mein lieber Mann. Ich bin die fliegende Prinzessin. Flieg nicht! Angekettet für im Welt, wo der Sonne blasser rät. Wenn er jemals hergerät, andere rät unter mir! Die End was made strong by the hands of the Almighty. Die 40er Generation, triumphantly, won't you help to sing, these songs of freedom, cause all I ever had, redemption songs, redemption songs. Thank you.